Guten Morgen, guten Mittag und guten Abend. An euch alle, die jetzt gerade hinhören. Nicht zuhören, sondern hinhören. Ich möchte das jetzt mit euch teilen. Ich hatte seit dem Neumond, wo ich die Session gemeinsam mit Funde hatte, anschließend halt inklusive 4 Tage Niederliegen mit sehr heftigen Transformationssymptomen wieder. Und die mich kennen, da brauche ich das jetzt nicht zu erwähnen, die wissen, dass ich das ja schon seit Urzeiten schon so handhabe und mich auch dem hingeben kann. Aber was jetzt gerade kommt, ist die Message an euch alle mit so tiefem Mitgefühl und Liebe. Ich bin gerade selber in einem sehr speziellen Moment, wo ich auch nochmal auf eine höhere Stufe gekommen bin und erkannt habe, um was es wirklich geht. Und das ist die reine, bedingungslose Liebe. Es gibt sonst nichts. Und dieses Thema der Heilwerdung, des Ganzwerdens, ja, das geht durch alles Auflösen von Ursachen von unseren Krankheiten, Problemen, auf allen Bereichen unseres Lebens, ob in Partnerschaften, ob im Beruf, ob mit anderen Menschen. Es geht nur um die bedingungslose Liebe und das Annehmen. Als allererstes natürlich in uns, weil die Ursachen für die nicht bedingungslose Liebe, das waren eigentlich, und nicht nur eigentlich, sondern grundsätzlich unsere lieblosen Gedanken und Gefühle. Und ich weiß, dass unser System aufgebaut ist auf Gedankenformen und anschließend auf den Gefühlen und dann in dem Ausdruck des Wortes. Und das Wort kreiert dann die Tat. Und dann wundern wir uns, was gerade so alles los ist, in uns und um uns herum? Nein. Aber wir sind in so einer fantastischen Zeit gerade. Und ich bin so unendlich dankbar, dass ich, wie üblich, auch immer mal selber als allererstes durch diese Tal der Täler und die dunkle Nacht der Seele selber steigen darf. Und ja, es ist immer kollektiv bedingt, weil wir sind nun mal Teil von allem das, was ist. Keiner ist ausgeschlossen. Ja? Wir sind nämlich Schöpfer. Wir sind sozusagen Gottespartikel. Und wir sind die Schöpfer unserer Krankheiten und unserer Probleme, im Innen wie im Außen. Und dann greift sofort wieder das kosmische Gesetz. Und das kosmische Gesetz ist das, wie innen so außen, wie oben so unten, wie rechts wie links, wie Tag, Nacht, wie männlich, wie weiblich.
Ja, ihr hört, ich bin sehr emotional jetzt. Und diese kosmischen Gesetze, die gelten immer und überall. Wie du denkst und fühlst und dementsprechend andere auch behandelst, geschieht es dir immer selbst. Wie innen so außen. Was du aussendest, kehrt zu dir zurück. Was du anderen antust, hast du selbst zu erleiden. Deshalb ist auch das Karma hier kreiert. Ursache und Wirkung. Und ohne diese bedingungslose Liebe, die gerade aber so auf unseren Planeten reinflutet, weil so viele daran beteiligt sind, um endlich diese Erlösung und Befreiung auf der Erde zu installieren. Und ich weiß, dass ihr so wundervolle Sternensaaten, Lichtarbeiter, Walk-ins, Zwillingsseelen und Seelenpartner seid. Und ohne bedingungslose Liebe gilt für dich und uns eben das Gesetz des Karma, nämlich Auge um Auge und Zahn um Zahn. Und deshalb hat sich alles immer wiederholt und immer wieder wiederholt und würde sich auch immer wiederholen. Und jetzt ist jeder Einzelne so aufgefordert, endlich mal reinzuspüren, was ist in euch los? Geht raus aus eurer Opferhaltung, sondern geht in eure Kraft und erkennt, dass ihr alles mitgeschaffen habt. Alles. Das ganze System habt ihr mitgeschaffen. Auch wenn es auf der anderen Seite manipuliert wurde. Aber selbst das ist ultimativ alles aus der Vater, Mutter, Gott, Urquelle allen Seins entstanden. Und es dient uns, um uns zu erinnern an diese bedingungslose Liebe. Das ist das höchste, oberste kosmische Gesetz. Und das fühlt sich so an, wenn du liebst, dann bist du frei. Weil du kannst alles annehmen, du hast keine Erwartungen mehr an nichts und an niemanden. Du brauchst keine Unterhaltung mehr. Du brauchst niemanden mehr, der dich reflektiert und dich spiegelt. Weil du bist einfach in deinem Punkt, in deinem bedingungslosen Liebepunkt. Und wenn du den Weg gehst, der inneren Heilung bzw. Ganzwerdung, durch diese bedingungslose Liebe, wenn du diesen Weg beschreitest, wirst du dabei einfach durch dein eigenes Erkennen, Erkenntnisse und das Sehen und Wissen erkennen. Alles ist zweiseitig. Aus der Quelle ausgetreten, aus dem Nullpunkt, ist die Eins entstanden, die Schöpfung. Und Schöpfer und Schöpfung geht Hand in Hand. Und diese absolute Schöpfung ist das höchste Wunder. Und das ist einfach das Licht, Gesetz, die Logik, die Klarheit. Es ist das Vater- bzw. männliche Prinzip. Und gleichzeitig, und das ist gleichzeitig, ja, hört hin, gleichzeitig, ist das höchste bedingungslose Liebe und die Gnade. Das ist das Prinzip der Mutter und des Weiblichen. Und dabei erkennen wir jetzt,
dass man nur und alleine nur durch diese bedingungslose Liebe in uns, die sich entfalten darf, die wie eine Lotusblüte aufplatzen möchte, erblühen möchte in uns, angetriggert durch die selbst kreierten Schöpfungen, durch Hass, Wut, Neid, alles die untere Palette der Frequenzen. Und allein durch diese bedingungslose Liebe kannst du dich selber heilen. Und dadurch wirst du wissend werden. Wissend mit dem Urwissen. Weil du erkennst die Ursachen in dir und in anderen. Und gleichzeitig erkennen wir auch, gerade in diesen Tagen durfte ich das alles erleben und erkennen, dass das ganze menschliche Drama nur eine Verstrickung in der Finsternis, in der Dunkelheit ist, in den niedrig schwingenden Gedanken und Emotionen. Und ich bitte euch mal ganz tief reinzuspüren, weil ihr habt teilweise schon alle das erlebt. Wenn man so offen ist, und auch sehr verletzt. Und jetzt kriege ich das Bild einer Eiterblase. Genau dann, wenn es am heftigsten eitert, ist es dabei, am meisten zu heilen. Und wenn wir jetzt noch so viele Sachen auch im Außen gezeigt bekommen, ist das immer nur auch ein Teil von uns, den wir alle mitkreiert haben. Hier ist keiner auf der Erde, der das nicht mitkreiert hat. Durch einen Gedanken, durch ein Gefühl, durch ein Wort und durch die Tat. Und das Ganze löst sich jetzt auf durch uns, die kosmisch-galaktischen, die hierher gekommen sind und die wir Stückchen für Stückchen jetzt wach werden, uns zurückerinnern, den Wake-up-Call bekommen, wie das ja in meinem Text und in meinem Audio, wie aus dem Hyperraum alles sehr gut beschrieben ist. Aber das sind Beschreibungen, die mir damals gegeben wurden. Und dann war das und ist noch ein langer Weg zu dieser Realisation, weil es geht um das Erleben, um das Erfühlen. Wir können noch so viel darüber denken und noch so viel darüber schreiben. Niemand wird uns das abnehmen, es zu erleben, zu erlösen und ins Heil, in die Heilung zu bringen, in die Ganzwerdung wieder von all unseren wunderbaren und auch nicht so wunderbaren Aspekte. Die Kellerkinder in uns und in anderen, die vernachlässigt wurden, die geprügelt wurden, die misshandelt wurden. Und jedes Mal geht es immer nur darum, es zu erkennen und mit unserer bedingungslosen Liebe in uns, zu uns selbst, aufzulösen. Ja, ich hatte heftigste Kopfschmerzen, rechte Hirnhälfte, linke Hirnhälfte, einmal quer durch. Der ganze Körper hat geschmerzt, das Herz hat wehgetan. Und ich habe ja auch bei uns in der Gruppe gelesen, dass es einigen von euch auch so geht. Und Emotionen ans Tageslicht kommen, wo man denkt, was ist denn jetzt hier los? Warum bin ich auf einmal wütend? Warum bin ich aggressiv? Das sind nur diese ganzen Verstrickungen in uns und um uns herum, die einfach nur hochgehoben werden ins Licht.
und anschließend in den Arm genommen werden. Mit Mitgefühl und bedingungsloser Liebe und wieder losgelassen werden. Macht euch frei von allen Vorstellungen, allen Anhaftungen, wie etwas und wie einer zu sein hat. Geht in euren Punkt, geht in die Stille in euch. Fühlt euch, fühlt die Vibrationen, wie euer Körper jeden Tag sich mehr verjüngt, mehr durch Photonenlicht und kosmische Strahlen aufgewühlt wird. Ich sehe gerade wie so eine Kapsel, die aufspringt, auf Zellebene, in unseren Molekülen, in unseren Atomen und subatomaren Teilchen. Seht das einfach. Geht da rein und fühlt, wie ihr anfängt zu vibrieren. Gestern habe ich hier gesessen, ich habe so gezittert, meine rechte Hand hat so gezittert, ich konnte noch nicht mal meine Kaffeetasse festhalten. Alles hat nur gezittert. Und gestern war ich so hoch am Vibrieren, dass ich hier in dem Raum sitze und fast wie durch die Wände schauen konnte. Alles fing an, sich aufzulösen. Und das hat mich erinnert, als ich ganz klein war. Da habe ich das ja auch schon alles wahrnehmen dürfen. Alles das, was hinter diesem sogenannten sichtbaren Licht ist real. Und alles das, was hier Licht ist, was wir glauben, was fest ist, was unsere Realität ist, das ist überhaupt nicht real. Und das fängt an, sich gerade aufzulösen. In uns und um uns herum. Und die Wahrnehmung verschiebt sich. Unser Bewusstsein erweitert sich, erhöht sich jeden Tag. Und ja, dann ist es manchmal ein bisschen unheimlich, wie sich das alles so anfühlt. Aber dafür sind wir auch da, um uns gegenseitig zu unterstützen, unsere Masken fallen zu lassen und reingehen in den Schmerz, weinen, toben, wüten, so lange, bis alles rausgelöscht ist. Und die Tränen waschen alles rein. Oh. Tja. Die bedingungslose Liebe, wie auch das Licht, mit dem wir arbeiten können, ist eben nicht polar. Das ist die stärkste Kraft. Die stärkste Kraft im Universum. Und das oberste aller kosmischen Gesetze. Ja, das ist jetzt eine kurze, spontane Aufnahme. Ich bin sehr berührt worden in diesen Tagen und merke immer noch, dass ich auch Zeit für mich gerade brauche. Aber das wollte ich nun jetzt mit euch teilen. Weil ich jeden einzelnen von euch so fühle. Ich fühle einfach. Und ich liebe. Ich liebe. Ich liebe noch mehr, als ich vorher schon dachte, dass ich liebe. Das sind Tränen der Freude, das sind Emotionen der Freude, des Mitgefühls und der tiefsten Berührung in meinem tiefsten Ausdruck, meine Seele. Ich liebe diese Musik.
ist auch eins von meinen Lieblingsstücken. Ja, ich werde das alles dann aufschreiben unter diesem, wenn das Video hochgeladen wird auf YouTube, werde ich das unten reinschreiben, was diese Musik ist. Hört das jetzt nochmal bis zu Ende. Ich liebe euch. Ich liebe euch alle so, wie ihr seid und wenig seid. Weil Liebe ist bedingungslos. Und das ist auch überhaupt erst die Möglichkeit, uns wirklich zusammenzuführen mit unseren Seelenpartnern, die auf unterschiedlichen Ebenen wirken und existieren. Ob in der feinstofflichen Welt oder schon auf der Erde materialisiert sind. Und ihr wisst genau, wovon ich spreche. Und das ist das Sprungbrett. Sprungbrett für uns in die Freiheit. Alle Fesseln loszulassen. Und ich sehe immer wieder, und das habe ich schon vor so vielen Jahren auch, als ich noch in der Toskana lebte, gezeigt bekommen, wie ein sehr starker Lichtstrahl aus dem Kosmos hier auf unsere Erde kommt. Und damit noch mehr freisetzt in uns. Und das ist dann für mich der ultimative Paradigmenwechsel, der dann stattfinden kann. Ich weiß nicht, wann das passiert. Ich habe das schon vor so vielen Jahren alles gezeigt bekommen, gefühlt. So viele Dinge. Lassen wir uns überraschen. Weil in diesem unendlichen Raum gibt es keine Zeit. Und deshalb gehen wir auch raus aus diesem ganzen Konstrukt. Von diesem Tag mit 24 Stunden, Tag, Nacht, 24 Stunden. Alles das verschiebt sich gerade in uns. Und lehrt uns etwas Neues, beziehungsweise lässt uns erinnern, wer wir wirklich sind. Okay, meine Lieben, ich lasse euch jetzt noch ein bisschen die Musik laufen und sag mal bis ganz bald. Ihr seid alle geliebt. Ihr seid alle gesegnet. Von eurer höchsten Instanz in euch und um euch herum.